Zack, zack. Zack. Boom. Boom. Na und tschüss und weg sind's. Oh, böse. Die können einfach krass weit schiessen, das ist es eben. Bumm. Ja, jetzt nicht mehr. Gut. Dann ist super. Komm. Stopp. Nicht mehr schiessen. Oh. Go, go, go. Das schaffe ich sogar noch einzuholen, das ist krass. Zack, zack. Das ist ein klarer Sieg, wie ihn nur Männer von großer Tugend. Das ist krass. Boah. Ja, dann. Haben wir die mal wieder weggemacht. Zack. Was habe ich jetzt da? Weiteres Merkmal kann Fisch besprechen, der Kommandant. Nicht schlecht. Oh, freie Langbogenschützen. Oh, die sind sehr gut. Gut, dann marschieren wir gleich da richtig. Grenze. Du bist wieder neutral mit mir. Da könnte man mal. Nein, die sind schlecht zum Fortbilden. Dann da auch könnte man eigentlich jenes fortbilden. Haben wir jetzt viele Soldaten, die wir da haben? Bau. Rekrutierung. Wie steht's mit dir eigentlich als Zitadelle? Ein bisschen etwas. So. Dann in der nächsten Runde noch einen besseren Platz. Dann haben wir ja, unseren Nachschub auch ein bisschen näher. Spion. Gut, machen wir noch eine Runde. Und die noch fertig schauen und dann haben wir es wirklich auch. Frankreich, was willst du von uns? Mongolen, was willst du von uns? Du Möngi, du. Waffenstillstand, ja, ich will noch Handelsrecht und ich will, dass ich mir nur eine kleine Region abtreten, wie irgendwie Hallig oder so. So. Ein wohlüberlegt. Euer Wort hat großen Wert. Bitteschön. Verbreitet das Wort Gottes. Ja, verbreiten wir schon, keine Angst. Produktionsstopp, ist das wahrscheinlich da unten? Ja. Wie viel kostet die komische Mauer schon wieder? 9000, okay. Kaufmann Sankt Viertel. Respekt. Ach komm, den brauchen wir nicht zum Vorbild. Langsam werden wir wirklich da finanzrecht stark. Byzantinisches Reich haben wir schwach. Waffenstillstand. Okay. Jetzt auch noch Schiss bekommen von uns, die blöden Mongolen. Ja, mein Herr. So. Was für euch tun, mein Herr? Erben mit Prinzessinnen abgeben, Kartinformationen. Euch liegen unsere Lebt wohl, mein Herr. Jetzt sind wir da verbündet mit ihnen, wenn ich das richtig gesehen habe. Ja. Yeah. Also, die haben wirklich nur noch 3 Regionen. Nein, doch. Da hinten haben sie auch nichts mehr. Schade, und alles verloren an die Türken. Und ja, Nizza. Türkische Großstadt. Ja, und der Ägypter mischen noch ein bisschen mit da. He? Schade. Nein, ich habe jetzt gerade so Lust zum Spielen. Ich glaube, ich spiele noch ein bisschen weiter. Dann habe ich wirklich langs Zeit wirklich nichts mehr, wo ich muss aufnehmen. Nächste Runde. Wenn es jetzt gerade so Spass macht, dann machen wir weiter. Hallo? Da gibt es wahrscheinlich einfach halbstündige Parts. So. Kleiner, ja. Der große Untergang. Aha, der Tod geht um. Immer noch. Venedig Aufstand! Wieso? Wieso machst du Aufstand, du Möngi, du? Hey, nochmal, warum? Warum? Was ist so schlimm? Aufruhr. Aufruhr. Abgeschlossen, sehr schön. Aufstand, ich weiß. England haben wir schwache Beziehungen, so. Von mir aus. Frankreich, was willst du von uns? Spanien. Ungarn. Ich bringe Kunde von meinem Volk. Nein. Wir verstehen. Auf Wiedersehen. Kommst einfach nicht über. Sorry. Frankfurt, Dijon, Nürnberg, Wien, Magdeburg. Dü. Blödes Venedig, wirklich, hallo. So. Hey, nein. So komische Leute. Ja, mein Herr. Haben wir nicht oben mal so einen komischen Spion gehabt? Da. Wohin soll es gehen? Du kannst echt mal dahinter schauen, was da alles Ich ist. kämpfe nur für mein eigenes Volk, edler Herr. Du. Ich bin ein Soldat des Reiches. Mhm. Eigentlich könnten wir da mal so einen lustigen Tausch machen, wie zum Beispiel ihr kommt da rüber und ihr kommt da rüber. Vorwärts! Heute ziehen wir nicht weiter. Da haben wir, glaub, genug Verteidigung drin, wenn mal so solche, boah, abgesessene hochmittelalterliche Ritter. Aha. Da hat unglaublich überall Chancen gegen die. Vielleicht können wir jetzt ein Keyboard spielen, vielleicht auch nicht. Bin mir nicht sicher. Vorwärts! Und warum baut die da keine Straße? So da drauf. Das ist mir wirklich rätselhaft. Aber ja, was willst du machen? Ja, da müsste eigentlich Basel sein. Ne? Hm. Naja. Und Frankreich kommt wieder. Und die Mongolen kommen wahrscheinlich auch wieder. Wobei die Mongolen gar nicht mehr so viele Leute haben, wie es aussieht. He? Die Mongolen haben Angst vor uns. Ungarn plötzlich jetzt. Also zuerst Spanien, ah, Polen vernichtet. Nicht Spanien, Polen vernichtet, sondern Ungarn. Weißt du was, dann machen wir einen Kreuzzug. Erteilt mir einen Befehl. Ungarn, du verdammtes Kind. Aber Ungarn hat doch noch nicht so viele Regionen, oder? Noch nicht 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, die haben noch nicht 15. Ja, super, das sind sie natürlich. Es ist mir eine Ehre, euch zu dienen. Wir werden sie ehrenhaft bekämpfen, Herr. Natürlich. Wir beginnen die Belagerung. Wo sind unsere coolen Kanonen da? Zur Belagerung, Herr. Wo sind die? Da. Kommst du weiter durch. Hier endet der Tagesmarsch. Zack. Zack. Ich hoffe jetzt mal, die gewinnen nicht gerade. Blödes Ungarn. Die haben wirklich Polen vernichtet. Ah. Ich bin noch nicht so weit, um sie wirklich den Gnadenstoß zu geben. Ja, und Möngis kommen wieder. Hey, Möngis, what's up? Das ist nicht gut, Herr. Aber die schaffen wir. Eine noch größere Bedrohung. Ah, die Muriden kommen noch. Tja, 120, 120, sehr schön. Wenn wir da einen Kommandant wieder hätten, El Kommandante, oder? Könnte man natürlich Heute So. können wir nicht weiter marschieren. Befehle? Ja? Grins. Ein bisschen mehr. Ja, mein Herr. Hier werden wir dem Feind entgegen. Wollt ihr die Macht des Reiches spüren? Reichsritter. Dann kommt näher! Ah, ist doch gleich, komm. Was wünscht ihr? Das ist nicht möglich, mein Herr. Eure Da kommst du Majestät, rein. abrücken. Kanonen schmieden. Da unten, wie steht's eigentlich? Gepanzerte Surgeons, Feudalritter, Panzerritter. Berittene Armbrustschützen, die sind scheiße, das weiß ich. Machen wir lieber dann etwas für die Kavallerie da unten. Hier könnten auch noch ein bisschen mehr. Bürgermeisterpalast. Nein, Händlerviertel. Wie steht's jetzt da unten? Machst du? Ja, du machst. Nikosia. Fortbilden, alles. Und vielleicht auch noch eine bessere Schmiede. Wir werden wahrscheinlich nicht mehr dort wirklich gross uns einmischen, aber schauen wir. So. Frankreich, was verschafft mir die Freude? Zweimal. Vor allem, wie kannst du mich dort noch ansprechen, wenn ich gerade voll belagert werde? Oh, oh, oh. 9:10. Ich glaube, wir machen es ein bisschen anders als das letzte Mal. Dieser Tag wird unser Tag. Oh ja, das wird unser Tag. Und zwar deftig unser Tag. Nachdem wir Vilnius verloren haben, werden wir das auch noch verlieren. Oh, nein, eh nicht. Was ist das? Okay. Dann ziehe ich mich zurück Richtung Burg. Da hinten geht kein Tor auf. Nein. Ich ziehe mich hinten zurück, die können mich. Die können mich mal. Ich ziehe mich da hinten zurück. Alle zack. Alle vors Tor. Hallo? Alle zack, habe ich gesagt? Pff. Also. Du gehst da hin, du gehst da hin. Wir tun die auch mit unseren Massen da verdrücken. Gut. So. Keine Chance. Jetzt wirklich keine Chance. Du bist da hin. Kannst schon, du kannst eigentlich da hoch. So. Hey Mongolen, kommt doch. Kommt und holt uns Leckerli. Kleiner Kapitalsaal, das ist der. Der St. Johannes. Sieht auch nicht chillig aus. Ich habe den noch nie gesehen so. Ist mir cool, dass man alles Neues sieht. Ah, und die wollen jetzt meine Mauer kaputt machen. Oh. Kommt doch. Wir brauchen einfach zu lang für das, aber. Meine Mauer ist einfach zu fett. Wobei das noch nicht mal Zitadellen ist, also. Kommt doch, greifen mich an, kommt. Ui, wie sie kommen. Aus Spass können wir jetzt einfach rausrennen und die fertig machen. Aber nein, soll jetzt ruhig mich ein bisschen kaputt machen. Dann. Wir haben gar nicht so viele Schüsse, Kollegen. Ja. Sieht es mit meiner coolen Mauer aus? Ah. Ich sehe noch kein einziges Loch. Kratzerli da. Putze schnell. Hey! Ding, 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 ding. Die schaffen immer die Mauer kaputt zu machen. Haben keine Schüsse mehr. Und jetzt kommen sie mit ihrem, was auch immer. Rambock, weiss ich was. Theoretisch müsste man, wenn ich jetzt so denke, genau das machen. Ich bin vor denen beim Tor. Come on, come on, come on, come on, come on. Und dann hauen wir auch wieder auf ins Tor, oder? Und? Ha! Heilige, schützt uns! Der Feind rammt! Bum, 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 bum. Zu den Waffen, General! Der Rambock des Feindes hat unsere Tore durchbrochen! Rennt! Kein Bock zum Kämpfen da, rennt einfach. Gott schütze uns! Die Feinde haben die Mauern! Kümmert euch um die Verteidigung! Ich kann nur, dass ich ein bisschen weniger Leute habe. Komm, das ist voll gebracht, aber. Wow. Hey, nein. Ah, wir haben so Angst vor euch. Nein, macht uns nichts. Wir machen euch schon etwas. Rennt einfach. Hey, Ritter, geht's noch? Genau, das meine ich. Könnt ihr irgendwie schiessen von da oben? Sicher schiessen die sehr schön. Warum könnt ihr das nicht? Keine Spezialfähigkeit, warum? Es ist zwar nicht so, wie ich mir das vorgestellt habe, aber... Aufrichtig bleiben, ist der Sieg unser. Tja. Mhm. Keine Chance haben sie. Ui. Ich stehe einfach zu weit auseinander. Damn. Meine Leute sind echt sehr gut gegen ihre komischen Ritter da, hä? Zack, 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 zack. Die sind weg. Hoho. Und jetzt könnt ihr weiterrennen. Und tschüss. Schnell eure gesamte Kavallerie kaputt gemacht. Ja, weißt du was da? Komm, gehen auch. Schieß mich auch. Das ist einer stirbt von euch. Macht mal! Ah, und da raus. Go, go, go. So Möngis da. Wie läuft es mit dem Rest? Oh, da kommt noch ein bisschen etwas, aber... Ja, ich nehme natürlich den Rambock wieder zurück, ist klar. Hey, die sind so blöd. So. Aha. Nein, natürlich nicht. Ich könnte so anstehen. Zack. Da hin. Und zack. Genau. Ich spiele mich ein bisschen mit den Leuten um. Ich denke, ja, es ist nicht so schlecht gewesen, was sie gemacht haben. Da, auf wen schiessen die genau wieder? Auf die. Na voll. Sollen's? Oh. Das ist zu weit weg. Mua, mua, mua. Ui. Jetzt haben sie kein Pfeil mehr, oder? Ah, jetzt haben sie kein Pfeil mehr. Ui. Jetzt haben sie kein Pfeil mehr. Oh, jetzt kommen wir mit dem wieder. Pff. Ja, was wollen die da rein? Hallo? Die haben zu wenig Muni. Ja, was schiessest du am Turm? Oh, du schiessest am Turm, Mann. Ey, es bringt nichts. Aber mein Zeug bringt jetzt etwas. Nämlich stirb. Zack, zack, zack. Zack. Mhm. Viel Spaß beim Ankommen. Zack, zack, zack. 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 Hey nein, ich geniesse auch gerade den Anblick, wie die Armee einfach in ihr Verderben rennt. Hallo? Ey. Ah, mein Zeug kaputt machen. Das hilft euch auch nicht. Die haben gar nicht unendlich Munition, also. Ja, schiessen die mit der Ecke nicht. Es ist gut. Es bringt euch einfach nichts, wenn ihr das Zeug kaputt macht da. Das bringt euch eher etwas, aber... Alle, ich habe das Stachelschwein positioniert. Komm schon! Die werden wahrscheinlich alle drauf gehen. Ja, die gehen alle drauf. Ja, und jetzt. Oh, jetzt nehmen sie Leiter. Nein, jetzt nehmen die Leiter. Soll's doch. Wenn wir mit Leitern. Wir müssen sofort handeln. Ui. Sie haben zu wenig Zeit. Hahaha. Die Leitern des Feindes haben unsere Mauern erreicht. Da kommt jetzt endlich mit dem Rambock, oder was macht er? Wie wär's mit dem Rambock? So ein Spaß. Da kommt der Rambock. Da hängt es ein bisschen oben. Komm, stirb. Mhm. So, Rambock, wie geht's dir? Es ist unklug, den Tag vor dem Abend zu loben. Unsere Männer werden angegriffen. Schlechte Kunde. Unser Feind steht an den Toren. Boom, boom, boom. Soll er doch. Ha, in der Mitte ist der General. Ha. Irgendwann hat er keine Leute mit dem. Es ist unklug, den Tag vor dem Abend zu loben. Boom. Aber unsere Männer gewinnen die heilige Mutter Gottes. Der Rambock des Feindes ist durch unsere Tore. Ist das schlimm. Kommt rein. Kommt doch. Eben. Ui, ui, ui. Angriff! Vergessen wir alle. Keine Chance, haben sie keine Chance. Vor allem da, schau mal die liebe Zeit an. Der feindliche General ist tot. Sehr schön. Es ist nicht schade um diesen wüsten Hund. Mhm. Betet, dass sein Tod die Entschlossenheit seiner Männer bricht. Ja, ein bisschen, hä? Nur noch die Hälfte der feindlichen Streitmacht ist übrig. Angreifen da, kommen. Komm, jetzt dissen wir die alle, komm. Weißt du, wie wir die fertig machen? Da. Zack. Keine am Leben lassen, keine. Wahaha. Was haben wir da? Aduno? Stirb. Es ist unklug, den Tag vor dem Abend zu loben. Aduno. Aber unsere Männer gewinnen die Schlacht und schmieden einen würdigen Sieg. Jetzt haben wir einen leichten mongolischen Lanzenreiter. Stirb! Mongolische Infanterie, no, no, no. Der Allmächtige sei Nach Beenden. Herrn. Unser Feind wurde richtig. Ja, er wurde erniedrigt, ich weiß. Tam, tam, tam. Lesegeld, nein. Nachdem der Terror der mongolischen Invasion überstanden war, glaubte niemand, dass sich aus dem Osten eine ernsthafte Gefahr erheben könnte. Timur der Lahme, ein mächtiger Kriegsherr aus Transoxanien, stand jedoch plötzlich an den östlichen Grenzen unserer Landkarten und mit ihm ein Vermächtnis an Eroberungen, das nicht ignoriert werden kann. Die Musik passt Nach der Eroberung Persiens und des fernen Indiens wird Timur mit Sicherheit etwas Exotisches mitbringen, um es den westlichen Völkern zu zeigen. Etwas, an das sie sich immer erinnern werden, solange sie leben. Mhm. Elefanten. Und wo kommt der? Da unten, okay. Hauptgeschlossen Iraklon, riesige Steinmauer. Yeah. Da vielleicht noch etwas. Ja, wir haben gesiegt. Piep, piep. So. Dann wir da das ein bisschen weitermachen. Da. Du gehst da unten. Vorwärts! Ja, und jetzt wirklich sehen wir uns in der nächsten Aufnahmesession von dem Let's Play.